Die ist doch Zoe, oder? Die aus dem zweiten Teil, die Asiatin. Wo er doch immer gesagt hat, dass sie so einen hübschen Arsch hat. Hieß die nochmals? Jedenfalls nicht die Blondine. Was das Ding? Weiß ich auch nicht genau. Ich dachte Zoe, aber ich bin jetzt nicht okay. sicher. Gute Neuigkeiten. Der Schädel hat einen Hinweis, der Schatz wartet. So, ich werde es einfach Herrn Totenkopf hier erklären lassen. Er erinnert sich an so einiges. Ich bin Witz Dora und ein Zauberspruch hat mein Körper geteilt. Der Rest davon ist im nahen Grab. Nehmt mich doch hoch und los geht's, Jungs. Also in den Untersim-Ruinen? Nein. Wir müssen noch ein bisschen weiterlaufen, Basti. Ah. Man könnte meinen, das ist alles in Nähe. Oh, ich habe mich gerade erinnert. Ich war mit einer Katze befreundet. Eine Katze namens Maud. Okay. Der Name etwas? Ist auch im ersten, gewesen, oder? Aber wer, Maut, ja. Keine Ahnung. Wir haben die Schatzkiste zusammen gefunden. Ich frage mich, wie es ihm jetzt geht. Gehen wir rein. Da müssen wir sowas wirklich mal kurz mal nachschauen. Ah, meine nicht vorhandenen Schnurrhaare kribbeln. Dort drüben, Jungs. Wieso bist du jetzt eigentlich eine Katze? Anhand deines Hörner würde ich ja sagen, du bist du eine Bulle. Ui. Oh. Da kommt ja ein Katze. Den habe ich komplett vergessen gehabt. Okay, Patzki. Zum Angriff! Ich muss sagen, teilweise, dass wenn man das Rot hier anschaut, mit Lila. Wollen wir es jetzt nur erkunden? Also wir waren eigentlich schon drin, aber. Leben, wir können Erfahrungspunkte, aber das war's schon. Okay. Neue Gegner? Das ist nicht gut. Aua. Und Magie nützt nichts. Der da oben führen. Glaub nicht, dass es hilft. Oh, sogar abgebrochen. Ah. Ja. Colin tot. Wo soll man das denn wissen? Ich weiß nicht, ob das der Sinn ist, aber. Das ist der Sinn wahrscheinlich. Ah, jetzt wo crawlst du hin? Ja, ich kann mal rumschauen, ob es noch was gibt. Aber das macht ja kaum Schaden. Geht ja eine Stunde lang. Ja, wir sind nicht zu zweit, da geht's wenig schneller. Ja. Du musst jetzt erst noch. Übrigens, da haben wir schon abgeklappert. Der macht ja auch kaum Schaden, also. Viel Schaden gemacht. Komm, ich habe nichts gespielt, ich habe mich gerade geheilt. Ich glaube nicht, dass das wirklich so sind soll. Doch. Und hast du eine andere Idee? Irgendwo anlocken oder so. Nein, warte mal, komm mal da. Schaden. Komm mal, vielleicht trotzdem mal, vielleicht ist es zu schwer oder so. Nee. Dass das wirklich Treibsand? Nein. Also los, Baski, komm schon, wir machen ihn fertig. Draufhauen, Junge! Ich hab's nur. Er kann nichts. Eine Stunde später. Ja, wir haben schon die Hälfte seiner Energie auch schon runtergeholt. Ich habe eben noch nicht das Gefühl, dass das richtig ist. Wahrscheinlich hat jetzt eine andere Waffe mit sich und hat das mit einem besseren körperlichen Angriff. Ja, welche denn? Ich habe jetzt so eine mit Körper. Ah doch. Er hat doch Schaden gekriegt. Haha, eben. Das war die Lösung. Ah, sein Körper. Oh, wusstest du es? Das Öffnen der Schatzkiste hat besondere Geschenke in die Welt entlassen. Als Maud und ich die Kiste zuerst geöffnet haben, erhielten wir das Geschenk richtiges Sprechen. Hunde cool! Es ist mein Körper, aber nicht fellfreundlich. Oh. Okay, Fatzki, ich glaube, das ist immer noch nicht richtig. Ich denke sicher, die Arme, die du vorhin gesammelt hast, anzupfoten. Meine Arme befestigt. Oh je, ich habe mich gerade an etwas Schlimmes erinnert. Welche Rollen, Fatzki? Mhm. Also, Maud hat die Kiste allein geöffnet und die Katzen wurden mit Magie beschenkt. Als Rache habe ich sie geöffnet und die Hunde erhielten als Geschenk die Kenntnis der Wissenschaft. Dann hatten wir einen Streit, weil wir gierig auf das waren, was noch in der Kiste war. Machen wir weiter. Bitte seid so nett und befestigt meinen Kopf an meinen Körper. Oh je, ich habe mich gerade an etwas Trauriges erinnert. Maud ist tot. Er wurde von einem der anderen Katzen ermordet, die auf sein Wissen neidisch war. Und warum bin ich nicht überrascht? Bitte vergib mir. Vergib mir. Ah. Ja, wieso bin ich nicht überrascht, Fatzki? Er ist böse. Du hattest recht. Oder ne? Oder doch. Ich habe meinen Knochen unter Kontrolle. Ich treffe euch Jungs draußen. Okay. Er ist Liebe. Liebe. Er ist Liebe. Okay. Es lebt. Yo, Buddy. Es ist hart, mich daran zu erinnern, dass ich einen Freund aus Gier verloren habe. Nimm das hier. Kundschaft Schwert. Da kriegst du 10% Angriff plus 102 Lebenspunkte. War natürlich jetzt auch interessant. Ich weiß nicht, da verlierst du natürlich ein bisschen Angriff. Ich muss all diese neuen Informationen verarbeiten. Findet mich hier wieder. Ja, jetzt sowieso, weil es jetzt natürlich nicht gelevelt ist, oder? 35. Level 35. Komm, ich kann grad noch. Ja, 32. Was gibt's hier eigentlich sonst noch? Andere Mission 37, 35. 35. Das ist die Mission, wo wir hin müssen. Level 99 Gegner. Dass die einfach hier so ein Kaktus hier, also Kaktus als Levelgegner hingestellt haben. Übrigens, wir haben ja auf der Insel auch noch ein paar Missionen übrig, oder? Ich nehm's auch, ja. Oh, 20, ja. Level 20 und alles. Ja, kommt jetzt auf an, weil wir sind schon abschließen oder ja, weil gegen Schluss wird jetzt eher nicht mehr. Dann gehen wir Du, also, mal wir zurück. können es auch später machen. Oh, was ist das? Ah! Da ist noch Magiestein. Ich würde sagen, jetzt machen wir es nicht extra, dann gehen wir es nicht extra dort runter, wir machen jetzt erstmal den hier. Ja, komm mal. Ich habe mich gerade daran erinnert, was mir in der Schatztruhe passiert ist. Holen wir sie uns. Die Bürste Vizdora. Vizdora. Ja. Ja, also da muss ich sagen, die Vizdora ist echt ein Pan, ne? Richtig, also ich habe mich endlich erinnert, dass ich die Kiste dort vergraben habe. Sie sollte immer noch einen letzten Schatz enthalten. Es ist Zeit, dass wir sie öffnen. Ich habe ein ganz mieses so. Gefühl dabei. Das ist es, Jungs. Öffnet sie. Und das Öffnen, was gibt's jetzt da drin? Oh. Was in Wuffs Namen ist passiert? Hat vielleicht Monster raus, Kreaturen? Welle der Hundekuchen, schon wieder ein Fluchwort. Jetzt erinnere ich mich, die Kiste ist leer. Sie wurde verwendet, um Apet wegzusperren. Hallo. Ich bin es, Apet, Mörder von Maut. Ich bin endlich frei. Du hast mich verflucht und hast versucht, den letzten Schatz in der Kiste zu bekommen. Aber sie hat dich eingesaugt und weggesperrt. Ja, ich kam fast frei, als einige Kultanhänger mich gerufen haben. Die Freiheit war so nah. Ah, das war wahrscheinlich aus dem ersten Teil, oder? Ja, irgendwie, aber ich bekomme es auch jetzt gerade nicht zusammen, aber das ist ja schon mal. Ja. Also da könnt ihr sicher in die Kommentaren schreiben, hä? Ja. Jetzt werde ich sicher gehen, dass ich frei bleibe und dich vernichte. Jawohl. Ah, ihr zwei denkt, ihr könnt mich stoppen. Ihr könnt es so versuchen. Keine Zuschauer. Uiuiui. Dass ich es sogar unterbrechen kann. Oder kannst du es selber abbrechen? Das ist schon unterbrochen. Autsch. Du brauchst noch deine Lebensenergie. Der Dude ist der Typ. Nicht allzu schnell, der kann einfach rollen. Ist Donner und Blitz! So, legal. Okay, was haben wir jetzt da drin? Komm schon, Fatzki. Halleluja! Ihr habt ihn besiegt! Es tut mir leid, dass kein Schatz mehr in der Kiste ist. Ich habe den letzten Schatz hier fest freigesetzt, um Mauts Gedenken zu ehren. Hier haben wir uns zuerst kennengelernt. Möchtet ihr raten, was der letzte Schatz war? Was deine Meinung, Fatzki? So das Katzenspielzeug. Nein. Nein, es ist natürlich der letzte Schatz, es ist die Freundschaft. Und es war das Geschenk der Witzelei. Maud wäre begeistert gewesen. Du kannst die Kiste nehmen, sie sollte immer noch etwas wert sein. Und jetzt wird es Zeit, dass ich Maud folge. Ich danke euch und lebt wohl. Okay. Nehmen die Schatzkiste auf. Jetzt haben wir eine wertvolle Schatzkiste in unserem Repertoire. Wie viel kriegen wir dafür? Du sagst, dass diese Kiste von Sprache, Magie und Wissenschaft geschenkt hat. Das ist unbezahlbar. Es ist historisch Beweis, dass Katzen und Hunde Freunde sein können. Nimm das hier. Eiswiderstand plus 35. Naja. Vielen Dank. Ich hoffe, dass wir uns wieder Frieden haben werden. 39 schon? Eieiei. Ja. Erstmal pennen. Und jetzt würde ich mal sagen, wir haben hier noch 32, wir haben noch hier die Mission. Ja, jetzt könnte man eigentlich zurück, weil ja die Hauptquestreihe mal schon mal fertig ist. Drum auch. Theoretisch ja, also wollen wir jetzt noch schnell das machen, dann beim nächsten Mal fangen wir mit dem hier an. Oder so, ja. Aber ich weiß ja nicht, wie viele oder Folgequests noch hat. Theoretisch könnten wir auch jetzt alles hier durchklappern, was hier noch zu durchklappern ist. Wir haben ja hier noch Level 30. Ja, ich glaube, man kommt da auch irgendwann wahrscheinlich wieder zurück, auch wenn ja jetzt noch niedrige Questreihen sind. Aber auf eine Art wird es schon jetzt eher noch bald mitnehmen, ja, stimmt schon. Es ist die Frage, weil theoretisch gibt es hier jetzt jede Menge Höhlen, die wir erforschen können und alles. Ja. Ah, hier ist noch Level 20 noch, auch noch. Sonst ist das alles gewesen? Ja, halt viele Folgequests und so, weiß ich nicht, was danach noch als Nebenfolgequest aufkommt. Und was noch freischalten wird. Ja. Also weißt du, ist jetzt zurück zur Katzenheit. Und müssen jetzt weiter vor der Runde gehen? Wir können jetzt einfach schnell das hier fertig machen mit dem Amadeus hier. Aber ich weiß nicht, wie lang es geht. Ich weiß. Aber da sind wir hochgelevelt, da können wir uns gegen das, was da unten passiert, uns zur Wehr setzen. Und da kann man sagen, machen wir das hier zu Ende. Und beim nächsten Mal machen wir dann hier die Insel fertig. Also hier machen wir alles, hier alles erkunden. Was meinst du? Ja, doch, machen wir es so. Ja. Hallo, ich brauche noch einen Gefallen. Würde es euch etwas ausmachen, einen verlorenen Welpen zur anderen Seite zu begleiten? Es dauert etwas, um meine Truppenmitglieder über die Mauer zu senden. Und einer davon ist gerade ganz im Südwesten angekommen. Du musst noch die Erlaubnisscheine mit diesen beiden abrechnen. Helft mir, ihn hierher zu begleiten. La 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 la. Schmuggeln? Natürlich, wir sind hier Schmuggelwelpen, ne? Nichts mit Welpenschutz, ne? Ey, Schnauze! Ach ja, das Eis. Ich bin... Oh. Oh oh. Oh, hallo. Wieso hat der eine Maske an? Wieso liegt doch Stroh rum? Was? Stroh? Ach, vergiss es. Was? Mitleid der Badentruppe. Ah, mit. Mitleid mit der Badentruppe. Mitleid hat man erst, wenn sie angefangen haben zu spielen. Ja. War schlechter deshalb. Okay, willst du mal synchronisieren? Ja. Was bist du eigentlich? Frau, männlich? Helft mir bitte! Wahrscheinlich ist sie eine Frau, aber das ist nur eine Männer-WG dort oben. Spricht wahrscheinlich auch eher so. Herr Wolfgang hat euch gesendet, um mich zu beschützen. Vielen Dank. Ich werde versuchen, so schnell wie miauglich zu rennen. Ah, du kannst okay, unterwegs Monster bekämpfen. Oder einfach rennen. Das bleibt bei dir überlassen. Gehen wir. Rennen. Das ist das Problem, es ist eine Katze. So viele Gegner auf einmal? Ich glaube, die machen das mit Absicht. Ja, aber jetzt hättest du alles können bekämpfen oder einfach nur. Aber ja, ich glaube, es ist schon besser. Aha. Velvaldi, ich riech Katzenminze an dir. Das ist es, was die Monster angelockt hat. Aber ich musste es tun. Du kannst hier keinen finden. Ah. Danke, dass ihr zwei ihn hergebracht habt. La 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 la. Eure Belohnung. Bisschen. Badengewand. Hoffentlich sind wir fertig. Kommt und sprecht mit mir, wenn ihr mich wieder seht. Also jetzt. Okay, ich sehe ihn. Schlechte Neuigkeiten. Leider brauche ich wieder eure Hilfe, damit Fellwalde und ich über die Mauer kommen. Okay. Koda. Lala, der General kommt hierher, deshalb sind die Soldaten sehr wachsam. Diese gefälschten Erlaubnisscheine werden mich nicht mehr funktionieren. Schaut nur, sie haben sich vervielfacht. Oh. Die erste Truppe wartet auf uns auf der anderen Seite. Lalala. Ich habe einen Plan. Veranstalte eine Ablenkung mit ihnen. Okay. Wie wär's denn zum Beispiel mit Konga-Reihe? Bitte was? Ja, weißt doch. Wuff, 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 wuff. Wuff, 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 wuff. Aha. Hm? Mhm. Okay. Ablenkungsmanöver, was ist das denn hier? Die Truppe? Psst. Der Plan ist es, sich gegen euch zwei zu verbünden, um die Soldaten hierher zu locken. Herr Wufka kann sich da danach hineinschleichen. Nicht hinausschleichen? Also Naja. Spielt einfach mit Wufk. Oh, Geht ab. Also müssen wir kämpfen oder nicht? Vielleicht auch nur als Ablenkung. Oh. Fast kein Mana Komm, mehr. komm mal, komm mal. Wachen! Wachen ist nicht gekämpft. Macht die gar nichts? Ups, Entschuldigung, Wolfgang, du brauchst eine neue Band. Auch gar nicht so schlecht. Das war falsch. Ja, das war wirklich die Ablenkung. Ei, ei, ei. Was soll der wuffige Lärm? Das hast du erst jetzt mitbekommen. Ihr seid alle festgenommen. Macht euch bereit. Pfoten hoch, ich schaffe das. Grrr. Was bist du denn? Warte, das ist nicht Ihre Schuld. General, Sir, es ist alles meine, alleine meine. Nein, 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 warte, warte, es ist meine Schuld. Ah, das war jetzt du gewesen, ja. Ich bin eigentlich eine Katze. Herr Wolfgang, ich wollte mich nicht zurücklassen. Bitte, wir reisen schon so lange zusammen. Wir wollen nur unsere Musik machen. General Volltreffer. Ah, nun gut, ihr. Die zwei Kämpfer dort drüben. Besiegt mich und ich gehe. Ah. Ja. Der kann noch das. Hast du das auch? Hä? Hä? Komm schon her, General. Aber der kämpft mit bloßer Faust, siehst du das? Macht wahrscheinlich Volltreffer. Mach ich auf Schaden mit Blitz? Ja, du musst schlagen. Weil zwischendurch ist immer blaue Anzeige blau. Ist das Heilung? Aber ich dachte, Sitz. der General habe besiegt. Platz! Ich krieg Rechtschaffenheit von euren Schwertern. Wir gehen, Soldaten, mit mir. Ja, ich glaube, ohne das Schwert haben hat es nicht geschafft. Vielen, vielen Dank. Bitte nehmt das. Die Badenlaute. Das ist ja schon, Mana-Regeneration. das ist schon das ganze Baden-Outfit. Oder Ja. Ensemble. Nein. Ach, ich wünsche nur, ich wäre einfach ein Troubadour und kein Barde. Wir werden von euren fälligen Abenteuern singen und Hoffnung verbreiten. So. Who let the Und dogs die out? zusammen mit mir singen? Who let the dogs out? Hu. Ja. Who let the dogs out? Okay, dann haben wir jetzt die Mission erst geschafft. Hier ist nichts mehr. Sind wir hier noch eine Mission? Das hätte, glaube ich, schon, ja, da 37 gehabt, aber ich glaube, es ist später erst. Ja. Machen wir zuerst die 20er, die 20er, die 30er hier unten. Und dann machen wir auch die Höhlen und alles andere, was noch möglich ist. Ja, ich kann mir vorher schon. Ich nehme mal an, wir kommen später auch wieder zurück, aber. Ah, ja. Patz, kennst du das hier noch, die Zwillingsstadt? Das ist jetzt eher neu. Hä? Ob die jetzt wiederbelebt sind? Mhm. Habe ich irgendwie eine witzige Questreihe gefunden mit dem. Auch wenn es ein bisschen länger gegangen ist. Aha. Ah, Abkürzung. Apropos Abkürzung, man kann ja erst die Schnellreise-Dings verwenden, wo ich nicht weiß. Wo müssen wir eigentlich? Aber ich glaube, es ist fast schneller oder so. Schnellreise-Dingsbums. Das ist doch die Pfeile dort. Ich glaube, es wäre fast schneller so. Ich glaube, hier. Ja, können wir auch einfach mal da. Ah, oder auch nicht. Ist doch nicht Ja, oder freigeschaltet. da, Noch nicht also- freigeschaltet. Okay, wow. Theoretisch müssen wir jetzt hier, Kann man auch machen. wenn wir nach Osten wollen, da sind wir jetzt hier bei der Stadt hier. Wir haben die hier ja noch nicht freigeschaltet. Wo sind denn die jetzt? Der hier zum Beispiel, den müssen wir freischalten, da können wir dann hier rüber reisen. Okay. Wir sehen uns beim nächsten Mal, Leute. Speichern wir mal kurz. Was ich mich gerade frage, Ja, beim ersten Teil hat mir auf dem Wasser wandern können. Ja, man Und das konnte ja laufen. Das war, glaube ich, oben hier oben links, bei diesem Leuchtturm. Ja. Weiter unten. Aber wie ist die Insel so näher angekommen? Weil dann hätte ich ja das easy können überlaufen. Ja. Da war doch alles so zugeschneit im Norden, oder nicht? Ah, vielleicht verdammt mich. Was sind die eigentlich noch so? Die kann man wahrscheinlich einfach so wegklatschen. Ah, du brauchst noch zwei, drei Schläge, okay. Ja. Mountsfeld. Oh, KitKat. Nein. Heute nicht. Ja, da können wir uns theoretisch auch die Rüstung verbessern, wenn man möchte. Die macht die Rüstung, oder? Ja, Ja, die macht Rüstungen. Die Badesache oder so. Was konkret verbessert sich denn da? Ja, nur das Leben, oder? Was sagt er? Ja. Ah. Ja, da kannst du quasi das ausgleichen, jetzt, wo du durch den Zauberstab verlierst, aber irgendwie ist ja sinnfrei vielleicht. Also mal, so ist es noch ein bisschen mehr auf der Angriff da verbessern muss. Weil bei mir ist ja der Vorteil, wenn ich die Magie verbessere, kann ich auch meine Blitzmagie mehr Schaden ausrichten. Ja. Aber eben. Will mal kurz speichern hier. So, und hin. Ah, und das war's dann für heute, würde ich sagen, oder? Ja. Weißt du, Franzki? Ja, dann schöpfen wir die jetzt noch rein und dann gehen wir raus. Also so, hey, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Tschüss zusammen. Miau, genau.